Hallo liebe RGB-Freunde, Ambiente-Beleuchtungsfreunde und einfach alle anderen, die halt solche Beleuchtungssachen mögen, die ich euch vorzeige. Und heute hätte ich gerne euch vorstellen zwei Lichtsäulen oder man kann es nennen als stehende Lichtstäbe. Also auf jeden Fall sind zwei gleiche Lichtsäulen. Eine ist hier in Silber designt und der andere ist hier halt in Schwarz. So, ich würde mal ein bisschen näher dran kommen, um euch zu zeigen, wie die aufgebaut sind. So, wir haben so ein Fußstandteil. Music licensing reimagined. So sieht das aus. Dann haben wir den silbernen. Die sind eigentlich ähnlich von der Aufbauform. So sehen die hinten aus. Also wie bei allen meinen Lampen, die sind jetzt mal App gesteuert und unterstützen auch Soundeffekte. Also die Lampen sind dann sozusagen 360 Grad abstrahlend. So sehen die von außen aus. Ich würde jetzt mal vorschlagen, dass wir die anmachen und gucken, wie die eigentlich funktionieren. Music licensing So, ich habe jetzt mal mich entschlossen, eine anzuschließen, da ich eine besser mit Telefon ansteuern kann als zwei. So, jetzt mal würde ich die Effekte vorführen. Ein wenig, was da drauf ist, und dann würde ich mal vorzeigen, wie die dann mit Sound so funktionieren und umgehen. So, ich würde da mal ein bisschen rumschalten zwischen ein paar verschiedene Effekte, dass man da so ein bisschen so Eindruck bekommt, wie das halt funktioniert. Die Lampe habe ich jetzt mal ein wenig, es ist sogar nichts gesagt, sondern weit über die Hälfte gedimmt, dass das auf Kamera so ein bisschen besser rüberkommt und die Kamera nicht geblendet ist. Ich denke mal, ist schon gut verständlich. Die Lampe verfügt jetzt mal über Haufen viele Effekte, die halt machen kann, sind jetzt ungefähr, was nur die Lichteffekte betrifft, wäre jetzt circa 200 und dann natürlich alle konstanten Farben. Statische Farben man spricht da beim adressierbaren RGB-System von 16,5 Millionen Farbtöne. So, ich schalte mal ein bisschen rum zwischen Effekten. So schaut das Ganze aus. Eine schöne Lampe. Und halt so weiter. Da gibt es zig verschiedene Effekte. Also ich schalte einfach so rum. Das, was ich treffe, halt treffe ich. Hier kann man auch wie bei allen anderen meinen Lampen kann man da auf die Effekte zugreifen, die verändern, Favoritenlisten erstellen und so weiter. Also Möglichkeiten sind genug da. Also Geschwindigkeit von dem ablaufenden Effekt ist ja natürlich regulierbar, schneller, langsamer. Dann man kann ja Richtungen wechseln, Ablaufeffekt von unten nach oben, von oben nach unten, so wie man es halt so gerade mag. Also so schauen die Effekte aus. Ich habe jetzt mal zufällige Effekte einfach so angewählt, um euch zu zeigen. Also man sieht jetzt zum Beispiel bei diesem Effekt, man kann da verschiedene Farben zufügen, die halt man am besten mag oder nicht mag, was auch immer. Sowas und Music licensing reimagined. Was halt
da einem einfällt. So, ich würde mal vorschlagen, dass wir jetzt zu Soundeffekten wechseln und mal gucken, was die Lampe dann macht. Also da kann die wirklich mal richtig was abliefern. So, Leute, ich habe da ein bisschen Musik dazu gegeben. Jetzt gucken wir mal, was die Lampe da so abliefert. Ja, auch beobachten, wie die Lampe dann auf Musik reagiert. Wie gesagt, hier können wir auch mal schön auf die Effekte angreifen. Hier stehen zur Verfügung auch Matrix-Effekte, genauso wie lineale Effekte. Da können wir variieren, so halt wie wir es gerne haben wollen. So. So, wir wechseln nochmal zu den anderen Effekten. Also ihr könnt jetzt folgen, dass die Effekte sich so ein wenig ändern. Da bin ich dahinter und schalte ich einfach von einem Effekt zu dem anderen, dass ihr so ein bisschen Bild bekommt, was da passiert. Da sieht man, wie die Lampe drauf reagiert, also dementsprechend, wie die Musik sich verhält. So, ich habe jetzt mal die Lampe einfach ein wenig heller gefahren. Das bedeutet jetzt die Hälfte von der Helligkeit von der Lampe. Man sieht schon auf der Kamera, dass das schon heller geworden ist und halt das, was ich immer versuche zu sagen, dass das dann den Kamera ein wenig blendet. Jetzt könnt ihr euch nur einfach vorstellen, zu was die Lampe fähig ist, wenn die dann dementsprechend auf Vollpower läuft. Optisch ohne Kamera natürlich sieht das wie auch immer viel geiler aus. Sobald die Musik aussetzt, setzt die Lampe auch aus. Also die führt das wirklich präzise aus. Ist das nicht geil, Leute? Zu was solche Lampen fähig sind. So, ich glaube, auf diese Note würde ich mich langsam verabschieden. Sage ich wie auch immer, danke für die Zeit, die ihr genommen habt, um dieses Video anzuschauen. Für die Interessenten, die Kontaktdaten sind in der Beschreibung hinterlegt. Meldet euch.
wenn die Lampe euch gefallen hat oder ihr sowas gerne haben wolltet. Das alles, was ich euch vorzeige, steht jetzt zum Verkauf. Einfach sich melden und wir finden schon einen Weg, dass ihr die Lampe bekommt. Nochmal danke und bis nächstes Video. Ciao, ciao Leute.